Ja, ist der Winter richtig hart, kommt hinterher meist auch die kalte Dusche mit der Heizkostenabrechnung. Da versuchen viele Mieter und Hausbesitzer zwischendrin Energie zu sparen. Einfach weniger die Heizung aufdrehen, bessere Wärmedämmung oder eben auch durch eine Umrüstung der Heizungsanlage. Doch auch das kostet natürlich erstmal einiges. Und so ist für manche Hausbesitzer dann auch statt eines kompletten Umbaus der Heizung ein neues Komponentensystem eine bessere Möglichkeit, um Geld und Energie zu sparen. Anja Bauer zeigt, wie diese Möglichkeit hilft, nicht nur den Geldbeutel, sondern auch die Umwelt zu entlasten. Marianne und Stefan Quandt sind es leid. Ständig steigende Energiekosten und der bedrohliche Anstieg der CO2-Emissionen. Die beiden wollen etwas ändern. Mit dem Umbau ihres Hauses ist endlich der richtige Zeitpunkt für eine Veränderung gekommen. Wir sind jetzt hier in dem Wohnraum Erweiterung und haben uns Gedanken gemacht, wie wir zukünftig entsprechend preisgünstig unsere Räume hier erwärmen können, sicherlich auch mit dem grünen Gedanken. Die beiden haben sich für eine ökologische Heizungsergänzung entschieden, bei der bereits bekannte Systeme miteinander kombiniert werden. Ein wasserführender Kaminofen und Solarkollektoren werden künftig die Energieversorgung übernehmen, unterstützt von der bereits vorhandenen Heizungsanlage als Backup. Ein Expertenteam liefert die einzelnen Komponenten nach Hause, um sie später wie einen Bausatz zusammenzufügen. Für Schornsteinfegermeister Hans-Werner Schech ist dieses System so einfach wie genial. Vom Grundsatz sind wir jetzt erstmal alle dazu gezwungen, Energiewende, Strom einsparen, und da bietet sich natürlich die Natur an, indem wir auch die Natur dazu nutzen, um die Brennstoffe richtig und gut entsprechend auszunutzen. Ja, wir müssen eigentlich froh sein, dass die Industrie auf die Situation reagiert und dem Handwerk auch Produkte zur Verfügung stellt, die alles das leisten, was wir uns erwarten. Aber wie funktioniert dieses Drei-Säulen-Prinzip und was daran ist neu? Es ist die Kombination einfacher Komponenten. Die Basis bilden bekannte Quellen erneuerbarer Energien, allen voran die Sonne. Die Solarkollektoren auf dem Dach nehmen ihre Energie auf, speichern sie und gewährleisten neben der Warmwasserversorgung auch die Wärmeversorgung im Haus. Die zweite Komponente ist der wasserführende Kaminofen. Die heiße Luft, die durch das verbrennende Holz erzeugt wird, wärmt nicht nur die direkte Umgebung, sondern wird auch genutzt, um mittels eines Wärmetauschers Wasser zu erhitzen. Die Energie beider Komponenten wird anschließend im sogenannten Pufferspeicher gesammelt. Ein ausgeklügeltes Regelungssystem, individuell zugeschnitten auf den jeweiligen Bedarf, verteilt sie regelmäßig im Haus. Diese Steuerung ist sozusagen auch das Herzstück des Systems. Sie zeigt Stefan Quandt jederzeit an, welche Quelle gerade wie viel Energie erzeugt und wieder abgibt. Und nur wenn es richtig kalt ist, springt die Zentralheizung an. Bis zu diesem Punkt speist sich die Wärmeversorgung also vollständig aus erneuerbaren Energien. Die Mischung ist auf jeden Fall der ausschlaggebende Punkt für die Funktion oder effiziente Funktion dieser Anlage. Hier haben wir wirklich den wasserführenden Kaminofen, die Solarthermie, die werden zusammen gebündelt im Energieschichtspeicher, also die werden eingeschichtet in den richtigen Bereichen und werden dann je nach Bedarf ans Heizungsnetz bzw. zur Trinkwasserwarmbereitung abgegeben. Doch dazu muss künftig natürlich auch noch Stefan Quandt seinen Teil beitragen. Schließlich ist er ab jetzt Selbstversorger und muss regelmäßig Holz hacken. Das ist schon eine schöne Sache. Also Zeitgenossen, sage ich jetzt mal, die mit mir zusammen im Wald das Holz bereiten. Jeder hat einen Kaminofen und das ist schon eine schöne Sache, auch kollegial untereinander. Man hilft sich gegenseitig. Und das, wie gesagt, bereitet eigentlich kein Problem, die 2-3 Tage im Jahr zu opfern. Wem das zu viel Arbeit oder Logistik ist, für den ist ein ebenfalls wasserführender Pelletofen eine Alternative. Pellets sind kleine Kügelchen aus gepresstem Holz, Sägemehl oder anderen Holzabfällen. Per Hand werden sie in einen Tank im Ofen geschüttet. Mit Hilfe einer Transportschnecke fallen sie automatisiert hinein. Manuelles Nachfeuern nicht nötig. Der wesentliche Unterschied beim Pelletofen ist ganz klar, dass die Pellets, also dass zumindest der Ofen elektronisch geregelt ist und sich der Raumtemperatur bzw. der Solltemperatur für die Heizung anpasst. Das heißt, er brennt nach Bedarf.
Der entscheidende Vorteil dabei ist, gerade für Leute, die unterwegs sind und trotzdem die regenerative Energie nutzen möchten, die füllen morgens oder abends ihren Pelletofen, lassen den brennen und können dann somit auch genauso gut regenerative Energien einspeisen. Doch egal ob mit Pellets oder Holzscheiten betrieben, das System der Verteilung bleibt durch die Steuerung gleich. Wie viel der Hausbesitzer im Endeffekt einsparen kann, hängt davon ab, wie viele Komponenten er installieren lässt. Es ist also so, dass sich immer besonders rentiert, wenn man die Solaranlage und die wasserführenden Kaminöfen zusammen plant und einbaut, weil viele Komponenten eben gemeinsam genutzt werden können. Und wenn man diese Komponenten dann gleichmäßig auf beide Heizsysteme verteilt, dann wird die Kalkulation wesentlich wirtschaftlicher und die Amortisationszeit kürzer. Die Anlage von Stefan Quandt kostet rund 15.000 €. 1.000 € staatliche Förderung gibt es direkt bei Anschaffung, außerdem noch 120 € pro Quadratmeter Kollektorenfläche. Viel Geld, trotzdem soll die Rechnung bald aufgehen. Jetzt mit der Wasserführung in Verbindung mit der Solarenergie gehen wir schon davon aus, dass wir ca. 30–40% der Energiekosten jetzt bei gleicher Raumgröße dann auch einsparen können. Und das sind immerhin etwa 1.000 € pro Jahr. Die ökologische Heizungsergänzung für Familie Quandt ist die ideale Lösung. Denn was gibt es Schöneres als Wärme ganz aus der Natur? Er tröstet,